Okay, Freunde, weiter geht's mit den chaotischen Abenteuern des Meuchelkaters. Seiner Gefährtin Ukiet, selbstverständlich. Ja, pass auf, seh zwar. Aha, ein Ork. Malakat sei Dank, dass wir lebendig aus Kolls Keggere entkommen konnten. Ja, Mann, wollte dich stören. Geht nicht nach Kolls Keggere. Und da hätt ma en Pavo. Es ist dort nicht sicher. Mit dir. Die Kolls Keggere-Mine ist verloren, mein Freund. Die Abgeschworenen haben dort jeden umgebracht. Skaggi hat hier das Sagen, nicht ich. Na gut, ich weiß es nicht. Okay, Bub, mit dem schauen mir schon aus. Ja, pass auf, wir sind doch bei den Bergarbeitern. Und um die Ecken, mein ich, is Markert, oder? Kann das sein? Schon, gell? Da liegt noch einer von der letzten Schlacht. Alter, da is Markert. Das Dumme is, grad in Markert bin ich nicht besonders beliebt. Pass mir auf. Meine Statistik. Kopfgeld in Reach. 6000. Oh. Hey Baby, wie schaut's denn aus? Baut er noch en Kater? Niemand in Slack. Die meisten Frauen würden eher sterben als graben. Aber ich muss eine Tochter großziehen. Na gut, ich schaff ihn. Du, so mal. So eine Spitzhacken. Krieg ich eh eine. Kolskeggre von Abgeschworenen überrannt. Könnt ihr nicht brauchen. Was kommt als Nächstes? Skaggi. Ja, wie es aussieht, werden wir für eine Weile zwei zusätzliche Mäuler zu stopfen haben. Ja gut, stopf du. Eisenerz. Deine Spitzhacke? Scheinbar nicht. Vielleicht da drin nicht. Die Slagwort-Mine. Ach so, da klopfen se grad. Und da hätt ich eine Spitzhacke, jawohl. Nemm ma mit. Zaubertrank. Und ein Ring, jawohl. Eisenerz. Brauchen wir Eisenerz? Nicht, oder? Babe, geh weg da. Muss aussehen. Nicht, dass ich noch arbeiten muss. So, pass auf. Wir haben hier allerhand zum Tun. Und das Tagebuch ist voll. Voller Aufgaben, schön. Und das haut mir jetzt, wo bin ich denn? Wir befinden uns da rum. Markert, ja gut, da komm ich nicht mehr rein. Fürs Erste. Da bin ich relativ unbeliebt. Aber wir könnten, warte mal. Jetzt verkauf ich erstmal mein Krempel in Weißlauf. Und dann da ich sagen, saus ma um nach Rifton. Da gibt's auch ein bissel was zum Tun. Weißlauf, Thomas. So, in Weißlauf zu später Stunde. Was braucht ihr? Ein Bett brauch ich. Wartet. Nein. Ich kenne euch doch. Na, du nicht. Aber in Markert, da kennen se mich. So, mein gepriesenes Heim. Gut geht. Ab ins Bett. Wenn's magst, kannst du dich dazulegen. So, Doppelbett. Und wir pennen. 11 Stunden. So, jetzt sollten alle wach sein, oder? Eine Leiche! Hey. Sonniger Morgen, Weißlauf. Die noch nicht offen? Toll. Veredelter Malachit, den hab ich noch nicht. Scheiße. Verbessern kann ich nix. Es liegt Frost in. Mir gehört der Pelagierhof direkt vor der Stadt. Nimriel kümmert sich während meiner Abwesenheit gut um alles. Wie schaut denn aus? Der Meister Belethor. Hat der offen? Hier findet eigentlich jeder etwas. Sagt Bescheid, wenn ihr irgendwelche Fragen habt. Alles steht zum Verkauf. Alles. Werft einen Blick darauf. Bei der Belethor. Mein Krempel. Volsung. Leichte Rüstung. Rüstung 44. Da schau her. Aktuell hab ich den Lederhelm der Veränderung. Hau den weg. Pass auf, die Bärenpelze brauch ich noch. Korundumbarren. Goldbarren, weg damit. Leerer Seelenstein. Kann er haben. Und bei den Waffen. Der Stab der Flammen. Weg damit. Der Stab der Zombies. Brauch ich eh nicht. Bitte kommt wieder. Ich kann dabei bleiben. Wenn du Kohle hast. Was sagt er denn? 306, ja gut, geht schon. Wir brechen auf. Richtung Rifton. Aber ein Stückel fliegen wir. Und dann fliegen wir jetzt. Da wollen wir nicht um. Die Nordwindspitze. Ich weiß nicht, fliegen wir da hin und sausen da rundum. Oder von da, da um. Sag nur dazu. Ich geh mal da um. Oh, wer ist? Kennt ihr der? Nicht, oder? Ivar steht da. Bloß nicht, dass ihr mit mir feilschen könnt, wie mit den verdammten Ladenbesitzern. Bei denen hab ich noch keinen schlechten Ruf, gell? Grad in Markarth. Temba. Gibt's denn bei dir? Ja, warte mal. War das die mit den Pelzen? Kann das sein? So, diese verdammten Bären machen mich verrückt. Schon, gell? Schön, endlich mal jemanden zu treffen, der einfache Anweisungen befolgen kann. Hier ist eure versprochene Belohnung. Nun muss ich aber wieder zurück an die Arbeit. Eine Belohnung. Was krieg ich denn? Eine Kriegsaxt, toll. Wenn sich die Gelegenheit bietet, könntet ihr noch ein paar Bären für mich töten? Ich sage euch eins, Wilhelm. Seid auf der Hut. Was ist da? Oh Gott, lass mich in Ruhe. Ihr Deppen. Aber Die wollten mich totquatschen. Von alle Seiten. Pass auf. Rifton. Die Richtung ungefähr. Könnt allerdings ein langer Marsch werden. Bei den meisten Fällen lass ich mich nämlich irgendwo ablenken. Wie schaut denn aus? Mein Aufstieg dauert noch ein bissel. Alter, wo geht? Konnt noch, schon, oder? Muss können. Oh Gott. Teddybär. Uthgert, hat der Bock auf einen Bären? Oh, der ist scharf auf mich. Ich glaub, Katzen frisst der ganz gern. Ja gut, der Schlung. Und die Höhle ist schon frei. Die Honigstrandhöhle. Aber ich schau nicht rein. Also mein ich, komm ich nicht nach Rifton. Pass auf, mit der Wegweiser. Wo geht's denn hin? Whiterun. Rifton. Die Richtung. Nach Rifton, da mal driften. Was sagt er? Oh, das trifft sich gut. Ein Drache aus heiterem Himmel. Schluckt der noch, wenn er mag. Wer? Versuch mal her, der Köter. Stört ein bissel. Bin grad beim Drachenschlachten. Was soll denn jetzt los, ey? Das war schon alles. Gebissen und verbrannt. Vom Drachen erkannt. Uthgert, lenken ab. Ich tu vorne. Wer die da? Die blöden Ratzen. Ja, Drache, wie schaut denn aus? Macht er noch raffa? Wo ist er denn? Au, da dreht er rum. Freunde, mir brennt der Hut. Du, warte mal. Ich hab doch bessere Pfeile, oder? Mal wetten. Zwergenpfeil. Scheiße, gleich tot. Alter, meine Gesundheit. Etwas im Arsch. Weil er mich broten tut. Ich hab keine Heilung mehr, kann das sein? Bin blank. Gesundheit senken. Möcht die Gesundheit erhöhen. Die Ausdauer. Wart einmal. Ich hab doch Magic, oder? Die Heilung, jawohl. Alter, ich hab mich gut gebraten. Bin ich fast durch. Drache? Gibt's aa was? Ins Drachenhirn. Hab ich, leg doch. Du bist nur damit. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Jawohl. Pass auf. Den Drachen hammer jetzt erschunden. Brauch ich grad noch die Drachenseele. Ja, die is do hinten. Drachenseele, sei mein. Banditen. Aha. Das is aber keiner. Was, ein kaiserlicher Depp? Das is aa einer. Ist es denn wirklich tot? Ein Quartiermeister. Dann die da draußen. Mein ganzes Leben lang habe ich noch nie so ein Monster gesehen. Hier, das kann ich erübrigen. Der Quartiermeister, hat der Geld? Ja, den gib ich jetzt. Was kriegt er denn? Das da kriegt er. Geld brauch ich. Die Kriegsaxt. Kann er haben. Braucht keine Sau. Und er hat, was hat er denn? Korundumerz. Veredelter Malachit, aha. Kauf ich für 1 Dollar. Ich würde es kaum glauben, hätte ich es nicht mit eigenen Augen gesehen.